oder ganz simpel einfach mal herzhaft gelacht oder gejubelt? Oder vielleicht ganz anders. Wann hast du dich das letzte Mal in deiner Fantasie verloren oder einfach mal geistig fallen lassen? Dich irgendwo hingewünscht, an einen bestimmten Ort, zu bestimmten Menschen oder Anlässen, wo du dich absolut richtig und bedingungslos frei fühlst. Wenn du dieses Lebensgefühl vermisst, bekommst du genau jetzt und hier die Gelegenheit, das zu fühlen und für dich persönlich auszuprobieren. Mit dem Song Rock Your Life.